hat sich eine Zeit lang mit Menschen in Berührung gebracht, kostbaren Menschen. For a while, God connected us with people, with precious people Die haben all diese kostbaren Dinge, diese Herrlichkeitsmanifestationen erlebt. that all had experienced those precious manifestations of Wie glory. bereits Andreas schon sagte, mit diesen Diamanten und Like- mit Öl, mit Goldstaub. Like Andreas already mentioned concerning diamonds, oil, gold dust, Federn oder andere übernatürliche Dinge, feathers, or other die supernatural manifestiert things sind. that manifested in Und meetings. es gibt Menschen, die das bezweifeln und sagen, ich weiß nicht, ob das so wirklich von Gott ist. And there are people who doubt that and say, I don't know if that's really from God. Und dann fängt auch der Feind manchmal an, so in die Gedanken reinzusprechen, wer weiß, ob das wirklich von Gott ist. And then the enemy starts speaking into the mind, who knows that if that's really from God? Aber ich muss wirklich sagen, heute muss ich sagen, es But war von Gott. I gotta say, I have to say today, it was from God. Aber der Feind versucht das zu verdrehen. But the enemy is trying to twist it. Er versucht den Fokus plötzlich zu verschieben, dass wir nicht mehr Jesus alleine suchen, sondern anfangen, diese Manifestation zu suchen. He's trying to shift our focus so that we stop seeking Jesus, but that we start seeking those manifestations. Oder er versucht uns einzureden, dass diese Manifestationen Blödsinn sind. Or he starts to tell us that those manifestations are Das ist alles nur nonsense. vom Teufel. That's all from the devil. Versucht uns von Gott abzulenken. That's trying to distract us from the enemy, from God. Aber dabei ist es etwas von Gott aus seinem Herzen, was er uns schenkt. Es ist ein kostbares Geschenk. But then it's something from God, from his heart that he wants to give to us. It's a precious gift. Und es ist wichtig, dass wir uns erinnern. And it's important that we remember. Und es gab einen Mann Gottes, den wir kennengelernt haben. And there was a man of God that we got to know. Ich sage jetzt keinen Namen. I will not say his name. Tatsächlich ist es so gewesen, dass in seinem Mund Diamanten manifestiert sind. Indeed, in his mouth, diamonds manifested. Und ich kenne Menschen, andere Menschen, die ihn schon länger kennen, die sagten, dass es tatsächlich so passiert. And I know other people who have known him from way back in the day, and they said that really happened that way. Und zwar auf regulärer Basis. And it would happen regularly. Einfach immer wieder. Diamanten in Again seinem and Mund again. und er hat die ausgespuckt. Diamonds in his mouth, and he would spit them out. Oder auch Engel, wo plötzlich das Abendmahlbrot manifestiert ist. Or Engel, or through angels, the communion bread suddenly Die manifested. das gebracht haben That und es im angels brought Natürlichen it manifestiert and ist. manifested them in the material realm. Oder ein so kostbarer Wein, der plötzlich manifestiert ist Or in einem a Kelch precious wine that appeared in a decanter. und der nicht aufgehört hat, der sich immer wieder multipliziert hat. And it multiplied again, so when you drank it, it got refilled, free refill. Und dann hat der Feind versucht, das zu korrumpieren. And then the enemy tried to corrupt that. Denn auf diesem Mann war eine Erwartungshaltung durch die anderen Menschen. Because there was an expectation, the other people had a certain expectation of this man. Das heißt, immer wenn er irgendwo hingegangen ist, haben die Leute genau das erwartet, dass das passiert. That meant wherever he would go, people expected those things to Und happen. es hat ihm nicht gut getan. And that wasn't good for him. Und tatsächlich, obwohl er all diese Dinge erlebt hat, And indeed, even though he had experienced all those things, hat er angefangen, unter diesem Erwartungsdruck diese Dinge zu faken. he started, under this pressure, he started to fake those things. Ja, tatsächlich wurde dann festgestellt, dass er angefangen hat, Steine also es wird vermutet, dass das so war, sagen wir mal so, dass er Steine selbst hergestellt hat, die er dann so, als würde es quasi gerade eben erschienen worden Or at sein. least that's what people believe, that he then started to produce stones and pretend that they were being Und manifested. wir waren in einem Meeting, wo das halt auch, wo diese Steine weitergegeben worden sind und er hat die so in der Hand gehabt und hat so getan, als wenn es gerade in seiner Hand manifestiert ist. And we were in a meeting where he had held them in his hand, but then he pretended that they just Und manifested. später haben die Leute das getestet und haben festgestellt, dass es Flussstein ist. And later people tested that, and they found out that these were stones from the river. Und waren ziemlich ärgerlich. And they were very frustrated. Aber als er gedient hat und gepredigt hat, war es trotzdem Gottes Gegenwart, die da war. But still, when he preached and when he ministered, God's presence was there. Und seine Frau hat mir zum Schluss etwas gegeben. And his wife, in the end, she gave me something. Und er hat mir so einen weißen kleinen Diamanten gegeben. He gave me a small Also, white diamond. Ja, nicht weiß, aber durchsichtig. Not, but yeah, so
Und er translucent hat gesagt, dieser Diamant ist für die Braut. This diamond is for the bride. Und er konnte nicht wissen, dass das eins der Dinge ist, die so sehr vom Herzen gebrannt haben, die Braut Jesu vorzubereiten für Jesus. And he couldn't have known in the natural that this had been one of those things that was so much on my heart to prepare the bride of Christ. Und er hat es, und ich weiß, dass Gott in diesem Moment drin war. And I know that God was in that Er hat mir moment. gesagt, verkauf den Stein nicht. He told me, don't sell the stone. Es könnte sein, dass er echt war. It could be that it was real. Ich habe ihn immer noch zu I Hause. still have it at home. Ich habe ihn nie testen lassen oder prüfen lassen. I've never tested the stone. Ja, er schneidet It can Glas. cut glass. Also, warum ich das sage, ich glaube, es waren auch viele echte Dinge, die da passiert sind bei ihm. Why do I say that? I think there are many things that were authentic and real that happened in his Und ministry. dann gab sie mir eine rote Feder. And then she gave me a red feather. So eine relativ lange, große rote Feder. It was quite long, quite big. Und sagte, das wäre von einem Engel gewesen, der das gebracht hat. And said that that was from an angel who had brought that. Und mein Sohn hat auch noch so einen anderen Stein bekommen. And my son received another small stone. Und als das dann alles rausgekommen ist, dass das alles so ein bisschen fake mit ihm war, And when the things came out that there were some fake things there, und auch viele Leute diese ganze Bewegung, diese Herrlichkeitsbewegung sehr negativ geredet haben, and after many people spoke very negatively against this glory movement, habe ich auch angefangen zu zweifeln plötzlich. I also started to doubt. Und habe nicht darauf geschaut, was Gott mir eigentlich, also was ich eigentlich erlebt hatte vorher, wo ich wusste, diese Dinge sind real. And I stopped looking at what I'd experienced before when I'd received those things and knew that they were from Und God. ich saß eines Tages auf meinem Bett And one day I sat on my bed und ich habe diese lange Feder vor mir gesehen and I saw this long feather in auf front meinem of me Schrank on my cupboard. und ich wurde plötzlich so traurig, And I got so sad weil ich dachte, wahrscheinlich ist es überhaupt nicht von einem Engel because I gewesen. thought probably that wasn't from an angel. Aber Gott war in diesem Moment. But God was in that moment. Und ich drehte mich um auf meinem Bett And I turned around and on my bed, und plötzlich lag da auf meinem Kissen eine rote Feder. and all of a sudden on my bed there was noch eine andere rote Feder, another red feather Die plötzlich da war. that suddenly was Die war there. vorher nicht da. It hadn't been there before. Wir haben auch Katzen And we have und cats, Katzenfederwedel. and you know the cats. Do you have red chicken? Maybe. Habt ihr rote Hühner zu Hause? Auch nicht, gell? Ja. Nein. So you don't have them either? Habt ihr auch nicht? Aber kein Federwedel war in meinem Schlafzimmer. But none of those, you know, Und ich feather wusste in diesem things Moment, was in the bedroom, and I knew in that moment war es Gott, that it was God der mich ermutigen who wollte, wanted to encourage me zu erinnern, to remember all die Dinge, die er getan all hat. the things that He Nur has weil done. Menschen etwas verdreht haben, Just because people twisted nur weil something, sie etwas falsch gemacht just haben, because they had done something wrong, heißt es noch lange nicht, dass er mittendrin war. that doesn't mean that He was in the Und es midst ist of it. wichtig, dass Gott wünscht sich, dass wir uns wieder neu ausrichten und es erwarten, dass diese Dinge passieren. And God wants us to orient ourselves anew and hope that those things will happen. Ich glaube, es war der erste Abend, als wir hier Lobpreis gemacht haben, am Donnerstag. I believe it was on Thursday night here when we did worship. Da stand hier ein ganz großer Engel an der Seite There was und auf a der anderen Seite auch. Large angel here and another one there. Und ich wusste, er hat irgendwas mit der Herrlichkeit Gottes zu tun. And I knew he had something to do with the glory of God. Und Gott sagte, erinnere dich, And God erinnere said, dich. remember, Diese Dinge sind geschehen. these things happen. Und ich will diese Dinge neu tun. And I want to do those things afresh. Aber es ist wichtig, dass sie auf gesunden Boden in unseren Herzen fallen. But it is important that they fall on healthy ground Dass into wir our nicht anfangen, hearts. die Manifestation zu suchen, That we don't start seeking the manifestation, sondern dass wir ihn alleine suchen but in that we erster seek Linie. him alone first and foremost. Aber dass wir diese Dinge auch erwarten, weil sie zu ihm gehören. But that we also expect those things because they belong to Weil him. sie zu seinem Königreich Because they gehören. belong to his kingdom. Und weil er es so sehr liebt, uns zu beschenken And because he damit. loves it so much to give those things to Aber es ist us.
wichtig, dass wir unsere Herzen But it öffnen. is so important that we open our hearts. Und dass ich habe vorhin für einige Leute gebetet. And before I prayed for several people. Und ich habe wirklich so sehr wahrgenommen, dass Gott vor diesen Leuten steht und sagt, ich bin hier. Ich will dich segnen And I heute. really felt how God was standing in front of them and saying, I am here. I want to bless you Ich today. möchte meinen Segen jetzt und heute, jetzt durchbrechen lassen in dein Herz und dein Leben. I want to let my blessings break through now into your heart and into your life. Aber ich habe gesehen, wie vor den Herzen etwas war. But I saw how there was something in front of the hearts. Und wie durch Unsicherheit, vielleicht Enttäuschungen, negative Erfahrungen das Herz sich verschlossen hat ein And I bisschen. saw that through disappointment, negative experiences, somehow the hearts had closed. Und manchmal ist es dran, dass wir radikale Entscheidungen treffen. And sometimes we need to make radical decisions Wirklich radikale Entscheidungen treffen, unser Herz neu zu öffnen. to open our hearts in a new way Für diese Dinge, die er tun möchte. for the things that He wants to do. Für die Dinge, dass er dich segnen möchte. For Him wanting to bless you Im Überfluss. in abundance. Noch viel mehr, als du dir vorstellen kannst. More than you can imagine. Noch so viel mehr, als du dir vorstellen kannst. So much more than you can Noch so viel imagine. mehr, als was du dir vielleicht wünschst. So much more than you can wish. Und das Einzige, was du tun musst, ist dein Herz zu And the öffnen. only thing that you have to do is to open your heart. Denn er ist dein Vater. Because He's your Father Und du bist sein and Kind. you're His child. Und der Vater liebt es, sein Kind zu And the beschenken. Father loves giving good gifts to His Er children. liebt es, den Strom seiner Segnungen und seines Lebens freizusetzen He in dein loves Leben. to release the flow In of dein His Herz. blessings and presence into your life and into Aus your seinem heart. Königreich hinaus in dein Leben hinein. From His kingdom into your life. Das ist er. That is Him Für jeden Einzelnen. for every single one of Der us. Preis, der bezahlt wurde von Jesus Christus, war teuer The genug. price that was paid by Jesus Christ was Sodass du costly enough freien Zugang hast zu Gott, so zu that you have kommen free access to come Deinem to God, Vater. to your Father, und zu empfangen, was er and to heute receive für dich hat. what He has for you today. Ich werde Andreas gleich das Mikrofon nochmal geben. Ich wollte gar nicht so viel sagen. I actually didn't want to say that much, and I will give the mic back to Aber ich Andreas. möchte euch ermutigen, erinnert, also das, wo Gott mich auch immer wieder erinnert hat und sagte, hey, ihr habt diese Dinge früher erlebt. I want to encourage you to remember, and where God reminded me, hey, you have experienced those things in the Wir haben past. so viele Dinge gesehen, We Leute. have seen so many things. So viele Heilungen und Männer und Frauen Gottes kennengelernt, die abgefahrene Sachen erlebt haben. We've seen so many healings, and we met men and women of God who had experienced those wonderful, crazy things. Wir haben einen Mann Gottes kennengelernt, der hat so einen großen Rubin von einem Engel bekommen. And we got to know a man of God who had received such a big ruby from an angel. Ja, und er hat mir auch einmal seinen Diamanten, noch einen anderen Diamanten gezeigt. And one time he also showed me his other diamond. Habt keine Angst auch vor eure Herzen zu öffnen. Don't be afraid to open your hearts. Aber seht den größten Schatz nicht in einem Diamanten, But don't see the greatest treasure in a diamond, sondern in seinem Herzen, but in his heart. dass es offenbart wird für euch. That it is revealed for Denn das you. ist euer größter Schatz, That his heart may be den ihr revealed to you. jemals That im is your Leben greatest treasure that you will ever bekommen könnt. be able to receive in your life. Lass uns einmal alle aufstehen. Let's stand up. Heavenly Father, we want to remember ourselves Himmlischer Vater, wir möchten uns daran erinnern, to all the good things that you've done already. an alle guten Dinge, die du bereits getan hast. Today we make a decision. Heute treffen wir eine Entscheidung. We want to remind ourselves to the words that you've spoken into our lives. Wir möchten uns daran erinnern, an die Worte, die du in unser Leben gesprochen hast. And even when somebody of us or some of us might not got a prophetic word, Und auch wenn manche von uns kein prophetisches Wort empfangen haben, Lord, we want to remember the scripture. Herr, möchten wir uns an die Schrift erinnern We want to remember what your word says over our und lives. daran, was dein Wort über unserem Leben sagt. We ask you for forgiveness Wir bitten dich um for Vergebung all the doubt and unbelief. für den ganzen Zweifel und We Unglauben. ask you for forgiveness where we have not reminded ourselves on the good things, Wir bitten dich um Vergebung, wo wir uns nicht an die guten Dinge erinnert haben, but on the negativity and the bad things. aber an die schlechten Dinge und die Negativität. So we make a decision today So treffen wir heute eine Entscheidung, to go forward nach vorne zu gehen
to think about your word day and night, Tag und Nacht an dein Wort zu denken, to meditate over it. über dein Wort zu meditieren. And every time when Satan tries to attack us with Und lies, jedes Mal, wenn der Feind versucht, uns mit Lügen anzugreifen, to remember the truth. dass wir uns an die Wahrheit erinnern. Amen. Amen.